Hallo meine Freunde, hola Madridistas, der La Liga-Alltag ist zurück. Unsere Jungs bereiten sich auf das Spiel übermorgen gegen Mallorca vor. Immer ein harter Gegner. Ja, und während unsere Jungs sich auf dem Fußballplatz vorbereiten, sind wir an dem Zeitpunkt der Saison angekommen, wo der Vorstand Entscheidungen treffen muss. Die Weichen werden gelegt für die nächste Saison. Insbesondere natürlich, welche Spieler sollen Real Madrid verlassen, welche Spieler sollen Real Madrid verstärken. Aber wir starten heute auf dem Kanal eine kleine Serie. Was passiert mit den Jungs von Real Madrid Castilla? Wir nehmen uns in den nächsten Videos immer einen Spieler vor und ich sag euch, was der Plan vom Vorstand von diesem Spieler ist. Damit starten wir heute. Danach habe ich für euch neue Informationen über zwei Mittelfeldspieler, die Real Madrid verstärken sollen. Denn es gibt neue Informationen zu Enzo Fernandez und zu Rodri. Danach hören wir uns auch an, wie gestern versprochen, was hat Nico Schlotterbeck nach dem Länderspiel von Deutschland gesagt. Sehr interessant vielleicht für den Madridismo. Dann gibt es auch neue Informationen zu Eduardo Camavinga. Nicht nur Premier League Mannschaften sollen an ihm interessiert sein, sondern ein sehr großer Konkurrent von Real Madrid. Und zu guter Letzt beenden wir das Video von heute mit einem unglaublich schönen Video von Real Madrid TV. Ich habe es für euch übersetzt und ich muss immer lächeln, wenn ich an dieses Video denke. Also bleibt auf jeden Fall bis zum Ende dran und ich sage einfach mal viel Spaß beim Video. Ja, ich habe heute so viele Themen mit euch, dass ich mich knapp halte. Starten wir direkt mit der neuen Kategorie. Was passiert mit den Jungs von Real Madrid? Und heute starten wir mit dem Verteidiger Víctor Valdebebas. Dieser Junge, der gegen Alavés für Xabi Alonso damals noch in der Startelf stand und viele Madridistas überrascht hat. 1,80 Meter fast, wenn ich mich nicht täusche, kann sowohl Innenverteidiger als auch linker Verteidiger spielen, hat damals einen Fran Garcia auf die Bank befördert, also das musste schon was heißen. Ja, und er hat eine gute Leistung absolviert. Víctor Valdebebas hat daraufhin von Real Madrid einen neuen Vertrag bekommen. Er hatte vorher eine Ausstiegsklausel von 50 Millionen Euro. Die ist erhöht worden. Ich weiß nicht auf wie viel, das ist noch nicht offiziell bekannt, aber es muss höher sein als die alten 50 Millionen. Und es gibt die ersten europäischen Interessenten. Sowohl Arsenal als auch der AC Mailand, also wirklich zwei europäische Giganten, haben schon nach Víctor Valdebebas gefragt. Und so wie es aussieht, möchte Real Madrid mit Víctor Valdebebas diesen berühmten 50-50-Deal machen, den wir von Víctor Muñoz, Nico Paz etc. bekommen. Also der Plan von Real Madrid ist, ihn nicht direkt in die erste Mannschaft hochzuziehen, sondern ihn zu 50% zu verkaufen mit der berühmten Rückkaufsklausel. Also die erste Entscheidung scheint gefallen zu sein bei Real Madrid. Víctor Valdebebas soll seine Minuten in einem anderen Team sammeln und vielleicht wieder zurück nach Real Madrid, wenn er sich da durchsetzen kann. So, das war der Jugendspieler von heute. Ihr seid schon mal gespannt, mit wem ich morgen weitermache. Ja, jetzt kommen wir zu einem Spieler, der nicht aufhört, sich bei Real Madrid anzubieten. Ich glaube, in den letzten Wochen habt ihr schon etliche Videos von mir gesehen, wie Enzo Fernandez in jedem Interview, was er gegeben hat, ja, durch die Blume gesagt hat, hör mal, Real Madrid, ich würde gerne bei euch spielen. Inzwischen kriegt er bei Chelsea schon kräftig Gegenwind. Es gibt Legenden von Chelsea, die sagen, Chelsea ist kein Sprungbrett. Wir spielen hier nicht, um uns für andere Mannschaften zu empfehlen. Wir spielen für das Wappen. Chelsea ist ein Gigant. Und so wie man hört, soll auch die Kabine von Chelsea es nicht gut finden, wie ihr Kapitän, ja, was für eine Außendarstellung er abgibt. Es gibt die ersten Gerüchte, dass Chelsea sich von Enzo Fernandez verabschieden möchte. Natürlich muss das hier passen. Ja, und gestern die nächste Episode von Enzo Fernandez. Der war in Argentinien, hat ein Interview oder hat an der Talkshow mitgemacht. Hören wir uns mal kurz diese zwei Ausschnitte an. Gibt es einen Spieler, bei dem, Ja. oh, heute muss ich den decken, der... Ja, da ich auf derselben Position spiele und mir immer die Mittelfeldspieler ansehe, wenn ich gegen sie spiele, Toni Kroos. Wir spielten Chelsea gegen Real Madrid im Bernabeu und ehrlich gesagt, also sowohl er als auch Modric wirklich Noch einer, der kaum Fehler macht, was?
Und in dem Jahr gewinnen sie die Champions, schlagen uns im Viertelfinale, glaube ich. Ja, Viertelfinale. Aber echt unglaublich. Und wenn du mich eine Stadt in Europa zum Leben wählen lässt, gefällt mir Madrid sehr, weil es Buenos Aires sehr ähnlich ist. Das Essen, einfach alles. Ja, wie ich letztens schon gesagt habe, das Einzige, was Enzo Fernandes fehlt, ist, dass er das Ganze in einem Madrid-Trikot macht. Natürlich sind die 2 Mittelfeldspieler, die er sich ausgesucht hat, Toni Kroos und Luka Modric. Und natürlich ist die Stadt, in der er am liebsten leben würde, Madrid. Also immer wieder das Gleiche. Ja, ich bleib dabei, wenn ich Chelsea-Fan wäre, wäre ich sauer. Das ist der Kapitän von Chelsea. Also die Identifikationsfigur. Und der macht nichts anderes, als sich bei Real Madrid anzubieten. Als Madridista, es gibt viele von euch, die mir gesagt haben, ich hätte den unglaublich gerne. Fußballerisch würde er uns mit Sicherheit natürlich unterstützen oder helfen. Der ist fußballerisch eine 10 von 10, also das ist wirklich ein toller Fußballer. Aber ich bleibe dabei, ja, für mich, ich kann ihm das nach dem WM-Finale nicht verzeihen. Naja, aber das ist wahrscheinlich meine eigene Einstellung. Jeder kann da seine eigene haben. Ja, kommen wir von einem Mittelfeldspieler zu einem anderen. Ich habe euch vor circa 2 Wochen berichtet, oder das ist schon ein bisschen länger her, dass Ramón Álvarez de Mon gesagt hatte, Real Madrid möchte Rodri verpflichten. Ramón Álvarez de Mon, eine der Quellen, der ich am meisten vertraue bei Real Madrid. Und er hat gestern ein Update zu seiner Info gebracht. Und dieses Update hat mich gefreut, wird viele von euch auch freuen, denn er hat gesagt, Real Madrid hat nach der Champions League K.O.-Phase gegen Manchester City ein bisschen das Interesse an Rodri verloren. Sie möchten die WM abwarten und schauen, wie er da performt. Real Madrid war nicht überzeugt von seiner Leistung gegen Real Madrid. Das heißt, das Interesse ist so ein bisschen abgeflacht. Allerdings schauen die sich die WM an, die Leistung, die in Rodri da noch bringen kann. Das Kapitel ist also noch nicht gestorben. Das Interesse ist ein bisschen abgekühlt, sagen wir es so. Naja, jetzt habe ich ein geteiltes Herz in der Brust, denn auf der einen Seite bin ich Spanier. Ich möchte, dass Spanien, wenn es geht, Weltmeister wird. Damit Spanien diese Chance haben, brauchen wir einen überragenden Rodri bei Spanien. Auf der anderen Seite möchte ich ihn trotzdem nicht bei Real Madrid. Also ich weiß nicht, was ich hoffen soll. Ihr, die keine Spanier seid, ihr habt da wahrscheinlich leichtes Spiel und könnt einfach sagen, hoffentlich liefert Rodri nicht ab. Ja, wie gesagt, das ist der letzte Stand von Rodri. Dann kommen wir zu einem anderen Namen, der immer wieder in der Hemisphäre Real Madrid genannt wurde, vor allem in den letzten Monaten, Nico Schlotterbeck. Wir alle wissen, Real Madrid möchte sich in der Innenverteidigung verstärken. Wir haben es satt, dass sich ständig alle unsere Innenverteidiger verletzen und wir brauchen da mal ein bisschen Kontinuität. PS, Eder Militao ist fast zurück, habe ich euch ja gestern schon gesagt, soll gegen Mallorca auf der Bank sitzen. Naja, wenn der Brasilianer zurück ist, dann mache ich 3 Kreuze. Ich feiere den Typen so sehr. Aber Nico Schlotterbeck hat nach dem Länderspiel von Deutschland ein sehr interessantes Interview gegeben. Ja, ohne zu viel zu verraten, hören wir uns das einmal an. Nico, Abschluss, ganz schnell, bis zum Stuttgart-Spiel, Unterschrift, BVB-Verlängerung, die Frage aller Dortmund-Fragen. Ja, gut, dass du das fragst, weil ich natürlich auch heute das von euch gelesen habe. Und ich sage dir ganz ehrlich, ich muss das auch klar dementieren. So weit sind wir leider nicht. Ich habe lang mit Sebastian verhandelt. Sebastian ist jetzt nicht mehr da. Natürlich hat mich Ole auch schon angerufen, deswegen bin ich sehr verwundert über die Berichterstattung auch. Über welche genau? Ja, über eure von heute, dass die Unterschrift kurz davor steht. So weit sind wir leider noch nicht. Deswegen muss ich das auch mal ansprechen, weil ich das jetzt nicht so oft angesprochen habe. Aber wie gesagt, so weit sind wir nicht, dass da irgendwas kurz davor steht. Ich habe lange mit Sebastian verhandelt, der ist jetzt nicht mehr da. Jetzt wird Ole mein Ansprechpartner wahrscheinlich sein mit Lars. Deswegen habe ich mich gerade auf die Frage gefreut, weil wie gesagt, das, was du gesagt hast, das stimmt leider nicht. Ja, ich meine, ihr habt es selber gehört. Es gibt keine bessere Quelle als der Protagonist selber. Und Nico Schlotterbeck hat klar gemacht, sorry, aber dass wir kurz vor einer Vertragsverlängerung stehen, das ist nicht so. Auch wenn die Zeitung das berichtet hat, hat er extra nochmal sich Zeit genommen, um klarzustellen, das ist nicht so. Jetzt, seitdem Kehl weg ist bei Dortmund, das hat ihm wohl sehr wehgetan, ich weiß es nicht, der hörte sich so ein bisschen angefressen an, wenn ihr mich fragt. Nico Schlotterbeck öffnet nochmal die Türen
Wobei ich persönlich glaube, vielleicht ist das einfach nur eine Verhandlungsstrategie. Man hat das Gefühl so ein bisschen, dass er bei Dortmund bleiben möchte. Aber er macht nochmal auf jeden Fall klar, die Vertragsverlängerung mit Dortmund ist noch nicht durch. Bin ich gespannt, wie ihr die Situation einschätzt. Glaubt ihr, er kommt nach Madrid? Lasst eure Meinung dazu gerne in den Kommentaren. Ja, und dann hatte ich euch gestern berichtet, oder vorgestern, dass ein Eduardo Camavinga nicht mehr fest im Sattel von Real Madrid sitzt. Und inzwischen kriegen das natürlich auch die anderen Mannschaften mit. Und ein europäischer Gigant möchte sich anscheinend die Qualitäten von Eduardo Camavinga sichern. Der AS hat dazu einen interessanten Artikel gemacht. Schauen wir da zusammen einmal rein. PSG lockt Camavinga an. Laut AS besteht Interesse von Paris Saint-Germain sowie von Vereinen aus der Premier League. Seine Situation bei Real Madrid ist kompliziert. Ein Wechsel ist möglich, aber noch ist keine Entscheidung gefallen. Eine ungewisse Gegenwart wirft einen Schatten auf Camavingas Zukunft. Aufgrund der komplizierten Situation bei Real Madrid stehen ihm mehrere Wege offen. Obwohl weder der Spieler noch der Verein eine Entscheidung getroffen haben, gibt dieses Szenario Anlass zum Nachdenken. Es hat mehrere Vereine dazu veranlasst, ihr Interesse an dem Spieler aus Cabinda zu zeigen. Laut AS bemühen sich Premier League Clubs, aber auch PSG intensiv um ihn. Es besteht Interesse von Premier League Giganten und aus Paris. Sie mögen ihn und er passt ins Team. Sie beobachten Camavinga genau. Es gibt verlockende Angebote aus England, einer Liga, in der Camavingas Qualitäten gefragt sind. Sein Potenzial ist groß, da er erst 23 Jahre alt ist und seine Erfahrung auf höchstem Niveau ist beeindruckend. Er kann 11 Titel, darunter die 14 und die 15, vorweisen. Auch im Parc des Princes ist er heiß begehrt. Er wäre eine enorme Verstärkung für ein Mittelfeld, das bereits mit Talenten wie Vitinha, Neves, Zaire Emery und Fabian, dessen Vertragsverlängerung kurz vor dem Abschluss steht, bestenfalls mittelmäßig besetzt ist. Camavinga würde zusätzlich Physis und Ausdauer mitbringen. Das i-Tüpfelchen. Bislang handelt es sich lediglich um ein unverbindliches Angebot, nicht um einen formellen Transfer. Er hat 34 Spiele und 1807 Minuten absolviert. Damit liegt er auf dem Platz 11 der Spielminuten im Kader. An wichtigen Tagen jedoch auf Platz 12. Das war zuletzt der Fall. Nach Arbeloas Aufstieg und dem darauffolgenden Durchbruch bildete Thiago Pitasch das Duo mit Tchouaméni. Zusammen mit Valverde auf dem rechten Flügel und Güler als Spielmacher auf der linken Seite bildeten sie gegen City und gegen Atletico das zentrale Mittelfeldzentrum. Camavinga dient als Ersatzspieler, nicht als Dreh- und Angelpunkt des Teams. Er konnte sich bisher nicht wirklich durchsetzen. Ja, der Artikel geht noch ein bisschen weiter, aber ich glaube, die Essenz des Artikels haben wir gesehen. Paris Saint-Germain möchte Camavinga. Und für Premier League Mannschaften, die Art, wie ein Camavinga Fußball spielt, der würde für die Premier League passen wie die Faust aufs Auge. Die große Stärke von Camavinga ist seine Dynamik. Hier und da ist er noch ein bisschen zu wild, aber das würde in der Premier League auch sehr gut passen. Da werden so kleine Fouls, die er mal macht, nicht direkt mit einer gelben Karte bestraft wie in La Liga. Und natürlich bringt er eine unglaubliche Erfahrung mit. Der hat 2 Champions League gewonnen. Der war mit Frankreich im WM-Finale. Als er reingekommen ist, stand es zur Halbzeit 0-2 und er hat ein 2-2 daraus gemacht. Oder ein 1-3 und ein 3-3. Ihr wisst, was ich meine. 2 Tore aufgeholt mit ihm. Er war auch bei der Remontada gegen Manchester City zunächst auf der Bank. Und als er reingekommen ist, haben wir die 2 Tore von Rodrigo gemacht gegen Manchester City. Also, dieser Junge ist ein Wahnsinnsfußballer. Das Einzige, was er bei Real Madrid halt nicht geschafft hat, ist sich durchzusetzen. Weil ein Aurélien Tchouaméni ein unglaublicher Fußballer ist, wie gesagt, einer der besten Sechser der letzten 5 bis 10 Jahre, also wirklich eine Maschine, der Tchouaméni. Ja, und immer wenn ein Camavinga drauf und dran war, seinen Spot zu bekommen, werfen ihn halt die Verletzungen immer wieder zurück. Paris Saint-Germain würde sich die Finger nach einem Spieler wie Eduardo Camavinga lecken, die Premier League natürlich auch. Ich bleibe dabei, Real Madrid muss Kasse machen. Es gibt jedes Jahr Verkäufe oder immer wieder Verkäufe, die wehtun. Ich muss an Angel Di Maria denken, an Mesut Özil, an Cristiano Ronaldo. Das waren Verkäufe, die wehgetan haben. Aber Real Madrid ist kein Ölverein, keine Ölmannschaft. Real Madrid muss Geld generieren, um Transfers tätigen zu können. Und auch wenn mein Herz brechen würde, was da steht im Artikel, macht Sinn.
Ein Eduardo Camavinga konnte sich bei Real Madrid noch nicht zu 100% durchsetzen. Ich bin gespannt, wie ihr das seht, ob ihr ihn verkaufen würdet oder nicht. Ich kann es einfach nicht aussprechen, weil ich ihn zu sehr liebe. Ja, das waren die Informationen rund um Real Madrid. Es gibt sehr viele Themen, die ich links und rechts noch ein bisschen ausfiltern wollte. Die kommen vielleicht morgen, übermorgen in dem Video. Ansonsten empfehle ich euch natürlich auch, schaut euch meinen Short von heute an, sowohl hier auf YouTube als auch auf TikTok oder Instagram. Es geht um die größte Legende von Real Madrid, Juanito. Der hat heute seinen Todestag und dazu habe ich einen Short gemacht. Schaut es euch gerne an. Aber bevor ich mich verabschiede, habe ich ein unglaublich schönes Video für euch von Real Madrid TV. Ja, bevor ich mich verabschiede, schaut euch das einmal an. Ich heiße Carmen. Ich bin seit über 30 Jahren Mitglied, eigentlich viel länger, aber ich war weg. Doch seit ich 10 war, kam ich immer dorthin gegenüber. Und wie alt sind Sie jetzt? 93. Wissen Sie, was man mir beigebracht hat? Andere zu respektieren. Nun, das hatte ich schon in mir, aber es lehrt einen noch mehr. Wie soll ich sagen? Es ist etwas Besonderes, man kann nicht alles erzählen, was man fühlt, wenn man hierher ins Stadion kommt. Schauen Sie, ich war 10 Jahre alt, als ich mit meinem Vater kam, Gott hab ihn selig. Meine Mutter, Gott hab sie selig. Sie waren so große Madrid-Fans wie ich. Ich komme nach Ihnen, alle meine Geschwister, wir sind alle für Madrid, alle. Meine schönsten Erinnerungen, nun, jetzt war es die Aufholjagd, denn sie war beeindruckend. Ich konnte es nicht glauben, meinem Herzen geht es wohl gut. Schauen Sie, von den Aktuellen mag ich ihn hier, den Junior. Vinicius, ich liebe ihn, er ist ein Junge, den ich einfach liebe. Wissen Sie, ich mag Rodrigo, seit er anfing, weil er ein Madridista ist wie ich. Er hat es im Blut. Und von früher habe ich sogar die Geschichte von Don Santiago Bernabeu als Buch und von ihm signiert. Für mich war es so besonders, ich mochte Di Stefano sehr, aber am liebsten mochte ich Cento. Cento war für mich, wenn er rannte, bekam ich eine Gänsehaut. Wir haben eine Erinnerung an Sie vom Clasico hier gegen Barcelona, wo Sie das Banner halten, weil Sie nie zögern, das Team anzufeuern, egal wie. Aber natürlich. Und wenn nicht, na ja. Für mich ist Madrid nach meiner Familie das Wichtigste, denn wirklich, ich fühle mich wie befreit jedes Mal, wenn ich hierher komme. Was? Wie schön ist das denn bitte? Diese Frau geht seit 83 Jahren in Santiago Bernabeu. Die hat mit 10 Jahren hat sie angefangen, die Frau ist 93 und die jubelt und feiert und die feuert Real Madrid an aus vollem Herzen. Wenn sie über Vini redet, das Strahlen in ihrem Gesicht. Ja, Fußball hält jung und ja, ich freue mich, diese Frau zu sehen. Wenn ich demnächst mal wieder in Bernabeu bin, gehe ich auf die Suche nach dieser Frau. Eine absolute Legende des Real Madrid-Fantums. Bin ich gespannt, ob euch dieses Video genauso gefallen hat wie mir. Ja, lasst eure Meinung bitte zu dieser Dame gerne in den Kommentaren. Zum Rest des Videos auch. Was sagt ihr zu Enzo? Was sagt ihr zu Rodri, zu Schlotterbeck etc.? Ich bin gespannt. Wenn ihr schon mal da seid, seid so lieb, liked dieses Video, hypt dieses Video, wer noch kein Follow da gelassen hat. Wenn du dich beeilst, schaffst du es noch unter die ersten 27.000 und ich wäre dir sehr dankbar. Und ansonsten würde ich vorschlagen, wir sehen uns morgen wieder. Bis dahin. A la Madrid!